Werwölfle ist ja eigentlich ein Kinderspiel. Ein Spiel, wo eigentlich locker sollte sein, aber da werden beste Kollegen zu den grössten Feinden. Einmal in meinem ganzen Leben bin ich Werwolf gewesen. Plötzlich heisst es: Max, du bist so ruhig. Max, du verhaltest dich voll anders. Dann, ich bringe irgendjemanden um, es hat gar nichts mit dieser Person zu tun. Er stirbt und plötzlich kommt, er ist Jäger, und wer zieht er in den Tod mit? Mich. Man, fuck, da bin ich einmal Werwolf. Ich will doch einmal in meinem Leben, bitte, einfach nur einmal Werwolf sein. Und die Runde gewinnen. Das kann doch nicht so schwer sein. Kommst du noch, dann bist du vielleicht Werwolf und dann kommt noch der Amor. Du als Werwolf bist du dann noch verliebt mit irgendjemandem anders. Den darfst du dann nicht umbringen, weil sonst bist du ja automatisch auch tot. Versteh mich nicht falsch, ich liebe Werwölfe, so ist nicht, aber dann gibt es ja noch d'Hex, die darf ja einmal heilen, einmal töten. Dann gibt es den langweiligsten Fall, wo ich immer eigentlich bin, der Dorfbewohner. Das Arschloch vom Dienst. Entweder du stirbst nächste Runde oder du machst einfach nochmal deine Augen zu und stirbst übernächste Runde. Vor allem früher in der Schule, als ich die Karte gezogen habe, ich schwöre auf alles, ich habe die Karte einfach so, ja komm, kannst gerade abfahren. Ich habe erst gerade letztens wieder gespielt mit ein paar Kollegen von mir. Ich muss schon ehrlich sein, eigentlich, es ist schon so ein Kinderspiel in dem Sinn, aber es ist einfach lustig. Es kommen Sachen auf, du verteidigst dein Leben, wenn du der Werwolf bist. Es wird hitzig. Du bist Werwolf und einer sagt so, ey, du bist der Werwolf, Max. Und dann heisst, nein, du bist ein, du Wichser. Dann fängt es an und dann geht es richtig ab. Und dann gibt es immer die Leute, die das da machen. Ich habe meine Augen zu. Ich, wirklich, ich habe meine Augen zu. Er hat jetzt gewusst, dass er Werwolf ist. Ich habe etwas gehört, wie er sich mit der Hand bewegt hat. Die Ausrede, Alter. Ja, nein, ich habe gehört, wie etwas sich bewegt hat. Gibt es so ein Werwolf-Spiel da draussen? Ich glaube, es gibt so ein Werwölfle-Spiel da draussen, oder? Stimmt das? Wer vermisst es auch so wie ich? Schreibt mal einen Kommentar.